Wissen Sie zum Beispiel, wenn Sie eine Kartoffel kaufen wollen, was das heißt auf Schweizerdeutsch? Wüsste ich jetzt nicht, aber ich könnte mir es vielleicht herleiten. Ich habe es noch nie gehört. Erdäpfel, irgendwas in die Richtung, oder? Kaufen würdest. Was würdest du dann sagen? Paprika. Ja, ich müsste Dann würdest du ein Gewürz kriegen. Paprika-Gewürz. Ja, genau. Du müsstest, Pepper und sowas. Ja, so ähnlich. Ah, ja. Genau. Und das Radieschen ist auch ein bisschen anders ausgesprochen, aber wie spricht man das aus, das Radieschen? Vielleicht Radiesli? Super. Also zum Beispiel der Nüsslisalat. Feldsalat. Genau. Und die Randen Nein, da weiß ich nicht. Und die Bölle. Zwiebeln. Ja. Rüebli. Karotten. Ja. Zucchini statt Zucchetti. Was gibt's noch? Kabis. Kabis. Oh, Kohl. Ja, cool. Kohl, Weißkohl, Rotkohl. Wissen Sie auch, was Kirschen heißt auf Schweizerdeutsch? Ja, zusammen Ja. schlagbar. Schwarmwissen. Wie bitte? Was ist das? Echt? Das habe ich noch nie gehört. Kennst du das?